Herzlich willkommen auf meinem Kanal. Heute geht es um diese drei Messer von Varro Engineering. Wie im Intro gesehen, das Varro Axon Mini, Griffvarianten rotes G10 und schwarzes Mikata und das Varro Neuron mit Titangriff. Diese Messer darf ich im Zuge eines Passarounds, das von der Altona Silberwerkstatt ins Leben gerufen wurde, vorstellen. Auf diesem Wege schon mal vielen Dank an Maxi und das gesamte Team der ASW und an Joseph Varro, dem Schöpfer dieser Messer. Zum Passaround und zu Joseph Varro sage ich dann gegen Ende des Videos noch ein paar Worte. Jetzt geht es los mit dem Axon Mini und dem Neuron, die sich auf den ersten Blick erstmal ziemlich ähneln, aber doch sehr verschieden sind. Man sieht hier sozusagen den Querschnitt der angebotenen Griffmaterialien, G10, Mikata und Titan. Das G10 weist sehr wenig Struktur auf, je nach Lichteinfall hat man hier einen leicht changierenden Effekt. Das ist schön gemacht. Das Black Mikata ist die schönste und samtigste Mikata-Variante, die ich je in Händen halten durfte. Das ist ein richtiger Handschmeichler. Die Oberfläche erinnert ein wenig an Reptilienhaut, eine wirklich schöne Struktur. Hier das Titan, CNC gefräst, keine Ecken und Kanten, perfekt verarbeitet. Sowohl das Axon Mini als auch das Neuron haben diesen prägnanten Cutout, der das Öffnen der Klinge erleichtert. Der Griff des Varro Axon Mini ist effektiv greifbare 94 mm lang, das Griffvolumen liegt hier hinten bei 56 mm, im vorderen Bereich bei etwa 68 mm. Backspacer und Clip sind aus Titan. Das ist insgesamt einer der besseren Titan-Clips, er baut hoch genug auf, die Spannung ist auch gut. Meines Erachtens hätte er vielleicht etwa einen Zentimeter kürzer sein können, das hätte gereicht und würde optisch ausgewogener wirken. Es ist kein Deep Carry Clip, aber diese 8-9 mm sind verkraftbar. Trageposition ist Tip-Up rechts. Der Clip ist nicht ummontierbar, aber in dem Fall ist es wirklich nicht schlimm. Sowohl das Varro Axon Mini als auch das Neuron gibt es als Linkshänder-Variante, also das finde ich wirklich gut. Der Griff des Neuron ist mit 91 mm ein bisschen kürzer, also 3 mm. Griffvolumen hinten 56 mm und vorne etwa 65 mm. Der vordere Bereich und auch der Griffabschluss sind leicht spitz zulaufend, also etwas anders gestaltet als beim Axon Mini. Der Griffrücken ist offen gehalten. Auf der Showseite sind hier gerade mal die Achsschraube und die Stand-Off-Schraube zu sehen, die auch gleichzeitig hier für den Clip zuständig ist. Das ist wirklich schön gemacht, optisch extrem aufgeräumt. Der Clip ist hier wieder ein bisschen überdimensioniert, wie gesagt, etwa 1 cm weniger, würde besser aussehen. Es ist auch hier kein Deep Carry Clip, aber ansonsten einwandfrei und funktional. Kurz noch zur Verschraubung, 8er Torx für die Achsschraube, das ist hier auch bei dem Axon Mini so, und 6er Torx für die Griff- und für die Clip-Verschraubung. Ein Lanyard Hole sucht man bei beiden Modellen vergeblich, finde ich nicht schlimm, gefällt mir in diesem Fall sogar ganz gut. Die Handlage ist bei beiden Modellen gut. Man bekommt die komplette Hand gerade noch so drauf. Das passt. Das ist sozusagen ein 3,5 bis 4 Finger Griff. Das ist genauso hier wie beim Axon Mini. Also für mich ist das wirklich okay. Es ist halt ein kleines Messer und dafür ist das definitiv gut gelöst. Bei den Klingen gibt es ebenfalls kleine Unterschiede. Beide Klingen in Sheepwood-Form mit einem Stonewashed-Finish. Alternativ mit einer schwarzen DLC-Beschichtung, im vorderen Bereich der Klinge leicht abgerundet, relativ stark abfallend. Eine prägnante Swedge, die etwa 2/3 des Klingenrückens einnimmt. Dann diese längliche, rechteckige CNC-gefräste Vertiefung, die als Öffnungshilfe dient. Der Klingenrücken ist angefasst, verfügt über das Varro-Schriftlogo und ein angenehm ausgeführtes Jimping. Beim Neuron erstreckt sich dieses Jimping über die gesamte Klingenwurzel. Unten befindet sich hier die fortlaufende Seriennummer. Ein kleines Highlight ist mit Sicherheit der Klingenstahl. Das ist der pulvermetallurgische M390, sehr zäh und verschleißfest, mit einem Chromgehalt von etwa 20%, extrem korrosionsbeständig und auf 60 bis 62 HRC ausgehärtet. Das Axon Mini hat eine Klingenlänge von 73 mm. Nach dieser kleinen Schleifgabe bleiben effektiv 67 mm. Klingenbreite 3 mm, Klingenhöhe 23 mm. Die Klinge des Neuron ist 71 mm lang, nach der Schleifgabe bleiben effektiv 68 mm, ebenfalls 3 mm Klingenbreite
und die Klingenhöhe liegt hier bei 22 mm. Es gibt also ganz, ganz minimale Unterschiede. Die Spezifikation packe ich euch dann noch in die Videobeschreibung. Bei beiden Modellvarianten haben wir einen Flachschliff mit 0,35 mm hinter der Schneidphase. Also das ist ein Top-Wert. Der Anschliff ist auch wirklich sehr sauber. Lediglich beim Rotmodell ist hier vorne so eine ganz, ganz kleine Unregelmäßigkeit. Die würde aber dann, wenn man das Messer selbst schleift, sofort verschwinden. Also ist wirklich kaum der Erwähnung wert. Das ist auch wirklich der einzige kleine Fehler, den ich hier gefunden habe. Klingenstand ist bei allen Modellen mittig, also auch das passt. Sowohl beim Axon Mini als auch beim Neuron laufen die Klingen sehr sauber auf Kugellagern. Der größte Unterschied liegt in den Verriegelungssystemen. Das Axon Mini verfügt hier über einen Liner Lock. Das sind eingebettete oder auch Nested Liner. Zur Gewichtsersparnis wurde innen noch einiges an Material entfernt. Der Liner Lock verfügt über ein Lockbar Insert. Das ist eine gute Sache. Sollte der Liner Lock mal sehr spät stehen, kann man dieses kleine gehärtete Stahlteil einfach austauschen. Aber das wird so schnell nicht passieren. Der Liner Lock steht noch sehr früh, also etwa im ersten Drittel. Beim Neuron haben wir einen Slipjoint-Mechanismus, der auf einem Double Detent basiert. Auch hier haben wir sauber ins Titan eingebettete Liner, die zur Gewichtsersparnis noch mal ein bisschen ausgespart wurden. Das ist letztlich ein einfaches System. Links und rechts jeweils eine Feder und ein Detent Ball. Dazu links und rechts zwei kleine Löcher im Bereich um die Klingenachse. Die Detent Balls rasten in den Löchern ein. Die Federspannung hält die Klinge im geöffneten und im geschlossenen Zustand in Position. In Kombination mit den Kugellagern bietet das Neuron jede Menge Spielspaß. Wir haben ja gleich mehrere Öffnungsmöglichkeiten, zum Beispiel den Spidey Flick. Das funktioniert ganz gut. Dann haben wir hier eine kleine Flippernase, die ist schön ins Design integriert worden. Das Jimping ist auch angenehm. Auch das geht. Oder eben über Frontflipper. Oder ganz normal über diese kleine Öffnungshilfe. Die Klinge stoppt sauber über einen Internal Stop-Pin. Kann man wirklich nichts sagen. Ist alles sehr gut gemacht. Auch das Axon Mini, das bietet ähnlichen Spielspaß. Auch hier der Spidey Flick. Man kommt übrigens hier richtig schön rein. Also der Liner Lock lässt sich gut lösen. Hier gibt es hinten leider keinen Flipper. Das hätte man vielleicht konstruktiv noch irgendwie unterbringen können, aber ist jetzt auch nicht so schlimm. Dann haben wir auch hier einen Frontflipper und die normale Möglichkeit der Öffnung. Also wirklich alles toll gemacht, macht richtig Spaß. Ansonsten noch kurz zum Gewicht. Das Axon Mini mit dem roten G10 70 Gramm, das Axon Mini mit dem Black Mikata 65 Gramm und das Neuron Titan 77 Gramm. Also geht auch auf jeden Fall in Ordnung. Gut, ich denke, soweit bin ich fertig. Zeit fürs Fazit. Mein Fazit zum Axon Mini und zum Neuron von Varo Engineering. Optisch sehr ansprechend, funktionelles Design, hochwertige Materialien. Wir haben den M390 Stahl, wir haben hier Titan, wir haben ein ganz, ganz tolles Mikata. Kritik habe ich nur wenig, vielleicht die Clips ein bisschen kleiner und ich denke, dass es technisch vielleicht möglich gewesen wäre, beim Axon Mini auch noch einen Flipper-Tab zu integrieren, ohne zu sehr ins Design einzugreifen. Aber das ist wirklich subjektiv, also muss wirklich nicht sein, das Messer macht auch so Spaß. Ansonsten sind das sehr gut gemachte Messer. Joseph Varo lässt bei Bestech produzieren, das merkt man einfach, die Verarbeitung ist wirklich erstklassig. Joseph Varo selbst ist Maschinenbauingenieur und Designer. Überwiegend sind das sehr technische, industrielle und zeitlose Entwürfe. Hebt sich wirklich von der Masse ab, ist mal was anderes. Ja, damit trifft er den Geschmack der Community. Was ich auch schön finde, ist, dass Varo Engineering an die Linkshänder denkt. Das würde ich mir auch von anderen Herstellern wünschen. Kurz noch zum Lieferumfang. Eine wertige Pouch mit Patch. Innen ein Messerfach, ist hier auch abschließbar. Das ist schon mal gut überlegt. Das Pflegetuch ist mittlerweile ja auch fast schon üblich. Dann hat man hier noch so eine Art Messerpass, da steht dann der Stahl drauf und Griffmaterial und für was für ein Klingenfinish man sich entschieden hat. Also alles schön gemacht. Die Preise beginnen bei etwa 200 € beim Axon Mini. Das Neuron Titan liegt bei 280 €. Es gibt verschiedene Modellvarianten, da müsst ihr euch einfach mal umsehen, da gibt es wirklich sehr viel Auswahl. Ja,
Jetzt noch ein großer Dank an Maxi und die ASW und auch an Joseph Varro. Schön, dass sowas mal möglich gemacht wird. Mir hat das wirklich sehr viel Spaß gemacht, solche Messer mal in Händen zu halten und vorstellen zu dürfen. Alles zu Varro Engineering, zum Passaround, die Videos der anderen Teilnehmer verlinke ich euch dann in der Videobeschreibung. Dann war es das für heute. Vielen Dank für eure Aufmerksamkeit. Ich wünsche euch alles Gute, bleibt gesund. Bis zum nächsten Mal.